Schau mal, Bernd, was ich da habe. Was ist denn das? Ein kleines Cha-Cha-Cha. Ein kleines was? Ein kleines Cha-Cha-Cha. Ich lass es dir mal da. Tschüss. Aber, aber, was? Nein! Ich habe ein kleines Cha-Cha-Cha. Cha-Cha-Cha. Und ich werd es nicht los. Cha-Cha-Cha. Ich habe ein kleines Cha-Cha-Cha. Cha-Cha-Cha. Und es nervt mich vermos. Cha-Cha-Cha. Ich hab's mit Bleu im Silversenkt. Einer Kuh an Schwanz gehackt. Ziemlich unverschämt gekränkt. Und an Weihnachten verschenkt. Gab ihm einen festen Stoß. Warf es in diverse Klos. Doch es hilft nicht, sich wehrt es nicht los. Cha-Cha-Cha. Ich habe ein kleines Cha-Cha-Cha. Cha-Cha-Cha. Und ich werd es nicht los. Cha-Cha-Cha. Ich habe ein kleines Cha-Cha-Cha. Cha-Cha-Cha. Und es nervt mich vermos. Cha-Cha-Cha. Ich habe es absichtlich vergessen. Einem Hund gab's nicht zum Fressen. Ein Elefant hat drauf gesessen. Und an 16 Politesen. Dieses Umsatz in den Dreck. Warf auch in den Müll es weg. Doch es hilft nicht. Es hat keinen Zweck. Cha-Cha-Cha. Ich habe ein kleines Cha-Cha-Cha. Cha-Cha-Cha. Doch jetzt fällt mir was ein. Cha-Cha-Cha. Das einzige was hilft gegen das Cha-Cha-Cha Cha-Cha-Cha. Es ist selbst ein kleines Cha-Cha-Cha zu sein. Cha-Cha-Cha. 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 Cha-cha-cha!